dreibt der do? Also dumm schauen. Komm hinterher. Also, des hat er net g'sehn. Kann mer net verzählen. Also der Knabe do, von einer lästigen Sorten. Wir knocken den aus. Komm, Zugriff. Alter, wär schon mal K.o. gegangen. Das dauert ja ewig. Hey, fix, Schnauze. Was hat er do gemacht? Ach so, die ganzen Lampen, ja, ganz gut. Gut für mich. In der Dunkelheit fühlt sich der Sam Fisher am wohlsten. Wie finster is do? Ganz finster, weißt du. Also laut Karten werden mir noch vier Feinde angezeigt. Da drin? Nikolai muss tot sein. Ich höre nichts. Wir werden nicht sterben. Das habe ich noch nicht gesagt. Aber was ist, wenn der Pott wirklich absäuft? Halt einfach die Augen auf! Wer säuft hier ab? Sind die über mir, oder wie? Oh Gott. Da is er schon. Wie schaut denn aus da? Oh, Freunde, geh doch her. Haben wir uns verlaufen? Bis wieder. Wer sich verlauft, wird erwickelt. Weg das. Zwei noch. Nur noch zwei. Alter, was war das jetzt? Rohrbruch? Ja, immer gut. Der lässt am Bonji, muss schon. Alter. Der muss sehen, oder? Scheiße. Rohrbruch. Ich glaub, das Schiff wehrt sich. Mit alle Mittel. So, dann hätt ma im Grunde grad noch einen, oder? Hat er gemeint. Und wenn ich das richtig gesehen hab, dann war der da rum. Eventuell. Blendt awar nik. Na, kommen Sie näher? Sind Sie bereit zu sterben? Ich hab keine Angst. Ich hab keine Angst. Und keine Angst. Kapitän, ich kimm jetzt. Sam, versuch, hinter ihm reinzukommen. Oh Mann, sei bloß vorsichtig. Hey, sie macht sich Sorgen um mich. Oh nein. Was war das jetzt? Scheinbar is da irgendwas in Flammen aufgegangen. Aus welchen Gründen immer. Sam, versuch, hinter ihm reinzukommen. Oh Mann, sei bloß vorsichtig. Toll. Oh nein. Warum passiert das? Her mit deiner Fackel, schön. Sieht man das net, oder wie? Sam, versuch, hinter ihm reinzukommen. Oh Mann, sei bloß vorsichtig. So, der schmeißt jetzt da oben hin, die dumme Sau. Das heißt, er sollte die Fackel am besten net wegschmeißen. Sam, versuch, hinter ihm reinzukommen. Oh Mann, sei bloß vorsichtig. Hey, fix, ich häng doch. Komm denn net um. Geht das? Hey, was sagt das? Entweder habe ich hier Geisterbilder auf dem Schirm oder es sind noch Gegner übrig. Danke für den Tipp. So, laut Karten zwei Stück noch. Wahrscheinlich mit der Dorf. War das der Maschinenraum oder wie? Ja, jetzt bin ich wieder da rum. Scheiße, wo ist der Kapitän? Du bist ja nass auf der Karten. Wobei mit der Karten kenn ich gar net aus. Was is die blaue? Weiß ma das? Das Blaue kann vielleicht die Ziel sei. Das hat wieder oben. Da geht nix. Hey, die muss abtrennen, oder wie? wahrscheinlich nicht, oder? Chefin, ich steh am Schlauch. Da kommt die Mafia, oder wie? Ja gut. Wenn er meint. Also ich mag behaupten, da unten ist nix. Ich glaub, wir müssen rauf, oder? Hätt ich gesagt. Der fix. Diese böse Lothar. Und da herum aa nicht, oder? Ich marschier mal raus. Die Frage ist, wohin? Aha. Es gibt da zumindest Feinde irgendwo. Wer steht da rum? Я что-то там видел. Du Lümmel! Wo war denn der? Wer hat da rumgeballert? Also laut Karten seh ich nix. Was gibt denn da drum? Da ist er. Da treibt er sein Unwesen. Kommt er? Wir knocken aus. Jawohl. Hat uns hier knockhaut. Sie sind fertig, Fisher. Ab jetzt übernimmt jemand anders. Schiff gesichert. Massoud kann an Bord gehen. Auf Deck wartet ein Jetzt haben wir gekappert, oder wie? In Shanghai gibt es Probleme. Du musst so schnell wie möglich dorthin. Bitte beeil dich, Sam. Die Zeit drängt. Das ergibt doch keinen Sinn. Tut's doch. Nur keine Sorge. Die Zeit drängt, warum? Läuft die Zeit? Läuft ja gar keine. Also drängt die Zeit ja nicht. Also ich sag, wir können durchflitzen, oder? Feinde haben wir keine mehr, hätt ich gesagt. So, jetzt bin ich wieder da vorne. Am Landeplatz. Ja, du blöde Kuh. Geh wieder durch, die. Das, wenn ich gleich sagen tät. Aber macht nix, gell? Halt fit. Schau, wie der rennt. Aha, da haben wir's. Komm, raus da. Mir reicht mit Sibirien.